Die Demontage von der Aufladeklappe sollte folgendermaßen funktionieren. Also hier war das jetzt schon durch den Unfall schon ab, aber man kann den auf jeden Fall hinten zuerst rausholen. Hier vorne ist nämlich so eine, ja, was dran. So, und wenn man sich das anguckt, hat man hier auf der Oberseite einen Clip. Da ist ein Clip. Und auf der Unterseite ist es genauso. Da ist hier ein Clip. Und hier unter dem Stecker ist ein Clip. Die sind sozusagen in der Karosserie festgehakt. Da muss man als nächstes den Stecker lösen. Hier und den hier unten. Der wird einmal für die Klappenverriegelung sein. Und der untere Stecker, der ist ein Anzeiger, Schalter hier für die beiden Pins, für die beiden Knöpfe. Wobei, das sieht nur so aus, als würde der hier benutzbar sein. Da kann man nichts drücken. Zumindest hier jetzt nicht. Der Stecker ist ganz leicht demontierbar. Das ist der für die Verriegelung. Da muss man einfach den Pin nach oben ziehen. Der untere Stecker ist ein bisschen schwieriger. Da sind mehrere Nasen. Die hier. Und auf der anderen Seite sind auch zwei Nasen, aber da wird nur eine verwendet. Das kann man hier sehen. Oder die ist schon abgebrochen durch den Unfall. Das kann auch sein, ja. Das sieht danach aus, als wäre die eine schon abgebrochen. Also 4 Stück. Als nächstes muss hier dieses Kabel entfernt werden. Das ist da in so einem Loch drin. Das kann man einfach mit ein bisschen Kraft rausziehen. Dann ist hier eine Schraube. Da. Hier oben ist eine Schraube. Und da ganz hinten drin, vielleicht kann man es jetzt, na, der fokussiert nicht, aber da ganz hinten drin ist auf jeden Fall auch noch eine, jetzt hat er den Fokus. Die muss auch noch gelöst werden. Dann ist das Teil an sich erstmal lose. Jetzt werde ich noch die Schrauben hier losmachen, dann soll ich das Metallteil rausnehmen können. So, das Teil ist jetzt raus. Das sieht ungefähr so aus. Wichtig ist, hier vorne, hier hinten, da sieht man das ein bisschen, fokussiert nicht so ganz so richtig. Da ist noch so ein Haken, der ist da hinten drin, über dem Blech. Man muss den sozusagen erstmal hoch machen und dann kann man es erst nach vorne rausziehen. Dann schon so ein bisschen gucken, dass man es hier rausbekommt, aber das ist dann eigentlich relativ einfach. Als nächstes, um an die Kabel zu kommen, muss man hier hinten an der Stoßstange die Schrauben losschrauben. Hier sind mehrere, ich glaube insgesamt 4 Stück hinten drunter, um diese Wanne, die hier war, abzuschrauben. Jetzt sieht man schon die Kabel. Es geht folgendermaßen. Also wie gesagt, hier die Schrauben losmachen, dann hat man die Stoßstange ab und dann sind von unten noch so Plastik Muttern darunter. Und dann kann man die Wanne so, wenn man die nach vorne ein bisschen runterzieht und weg, dann kriegt man die da raus, ohne dass man die Stoßstange abmachen muss. Ja, jetzt sieht man, dass die Kabel hier offen liegen. Die laufen hier so lang, hier, und gehen dann hier in die Batterie rein. Und hier kann man jetzt die Klipse abmachen. Und da oben drin ist auch noch irgendwo einer. Und dann sollte man die eigentlich auch schon rausziehen können. Theoretisch. Mal schauen. Als nächstes sind die Kabel noch. Kann man hier vielleicht so ein bisschen sehen, sind noch so mit Kabelbindern befestigt. In dem, ja, dann hier nach unten. Da kommt man relativ schlecht dran. Ich bin jetzt von unten. Jetzt habe ich auf den Boden gelegt. Und habe dann mit dem Cuttermesser die durchgeschnitten. Kommt man aber echt schwer dran. Und das Erdungskabel sieht man hier.
Das ist noch da unten, da kann man sehen, am Rahmen befestigt. Das muss man dazu sagen. Da kann man sehen. Auch noch losschrauben, bevor man das rausnehmen kann. So sieht das Ganze jetzt aus, wenn es ausgebaut ist. Wir haben immer hier den Anschluss mit den DC-Anschlüssen für den CCS. Dann oben der Typ 2 Anschluss mit den Kommunikationspins. Und ich glaube, das ist Erde und Phase und Neutral oder umgekehrt. Hier sind jetzt leider nur 3 Pins belegt, also nur ein einphasiger Lader verbaut. Die kommen dann hier raus, geht einmal ins Fahrzeug dran für die Erdung. Dann haben wir hier in den dünneren Kabel haben wir den Anschluss für den Wechselstrom. Da ist leider der Wagen drüber gerollt, deswegen ist der Stecker kaputt gegangen. Ne, das stimmt gar nicht. Das ist ein anderer, der kaputt gegangen ist, der ist das gar nicht. Dann haben wir hier den Kommunikationsanschluss für CCS und für AC-Laden und auch noch die Anschlüsse für die Verriegelung von dem Stecker. Und hier die Statusleuchte und wofür das auch immer da ist, zum Laden beenden oder so. Und wir haben hier an den dicken Leitungen haben wir den Anschluss für den, wo der DC-Strom drüber geht, vom CCS. Der geht dann bei der Batterie, das ist vorne, hinten auf der Rückseite. Da ist der Anschluss für.